Also, heute sind wir hier, stehen hier irgendwo im Nirgendwo gerade, weil mein Visier super dreckig war, voll mit Fliegen. Und ja, wie gesagt, jetzt kann ich euch nochmal das Motorrad zeigen von vorne mit dem Spiegel. Und wir fahren heute, sorry fürs Atmen, aber es ist super warm. Wir fahren heute meine alte Lieblingsstrecke. Was heißt Lieblingsstrecke? Ja doch, ist auch eine meiner Lieblingsstrecken, eine kurze. Was heißt kurz? Eine Stunde fährt man auch, aber es ist eine Lieblingsstrecke von mir. Und ich habe hier auch angehalten, weil da war eben ein Trecker und ich hatte keinen Bock, das Video zu starten und erstmal 3 Minuten oder 10 oder 5, was weiß ich, wie lange hinter dem Trecker herzufahren. Also, bis gleich. Wir sehen uns, wenn ich da bin, wo ich hinfahren wollte. What? So, ab hier sind wir dann immer gefahren, eigentlich schon ein Stück mehr, aber ab hier ging es los. Nice. So die Strecke, wo es dann Bock gemacht hat. Hier war es so ein bisschen mehr in der ländlichen Gegend. Sieht man ja wohl auch da links. Hier ist so das Ackerbauland. Ich werde wahrscheinlich, das hier wird der erste Teil sein, vielleicht mache ich 2 oder 3 Teile. Es wird auf jeden Fall ein Mehrteiler, weil die Strecke hier schon relativ lang ist. Oh, was ist denn hier passiert? Dreckig, dreckig. Eieieiei, das ist ja mal absolut widerlich hier. Warum ist denn da so viel Dreck? Holy moly. Gut, dass da ein Schild steht. Und ich bin immer noch sehr zufrieden mit den Spiegeln. Die sind sehr, sehr nice. Die Brems- und Kupplungshebel werde ich jetzt auch demnächst bestellen und umbauen. Weil jetzt habe ich wieder ein bisschen Geld. Das wird direkt wieder ins Motorrad investiert. Wenn ihr es noch nicht gemacht habt, folgt auch meinem TikTok. Also ich mache da nicht wirklich viel Content, sondern einfach immer nur so ein bisschen Ausschnitte aus den kommenden Videos und Ausschnitte aus den Videos, die ich schon habe. Einfach so ein paar Sachen. Und wenn was Lustiges passieren sollte irgendwann mal, dann sowas halt auch. Aber ich habe halt auch noch nicht sehr viel aufnehmen können mit Voice, halt dadurch, dass ich das Mikrofon ja erst seit kurzem habe. Ich wollte gerade sagen, warum fährt er nicht? So am Handy oder wie? Folgt da auf jeden Fall rein und da wird auch regelmäßig Content kommen, denke ich so. 1, 2 Videos die Woche versuche ich da zu machen, Shorts. Vielleicht irgendwann, wenn ich genug Content habe, auch mal mehr. Mit Jogginghose. Sympathisch. Aber ich verstehe TikTok sowieso nicht so richtig. Vielleicht bin ich dafür auch zu alt. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, dass man das heutzutage machen muss. Machen muss nicht unbedingt, du kannst es auch anders machen, aber machen sollte. Du hast halt einen Vorteil, ne? Weil gefühlt jeder hat diese App heutzutage. Ich habe mir eigentlich damals geschworen, das habe ich auch, ich glaube, Kenny erzählt. Schöne Grüße an Kenny, Supporter seit Tag 1. Ich habe eigentlich mir geschworen, dass ich mir TikTok nie holen werde, aber du kommst heute da einfach nicht mehr drum rum ohne diese Plattform. Es geht einfach nicht. Funktioniert nicht ohne. Funktioniert einfach nicht. Ich bin da nicht viel unterwegs, so Videos angucken oder so, das ja, genauso wie auf Insta, die Reels oder so, das schaue ich auch nicht viel. Aber man braucht es halt, wenn du Content machst, du kannst halt sehr schnell viel Reichweite generieren.
habe ich jetzt anders schlecht genommen, aber egal. Die sah auch auf links nicht so gut aus. Digga, warum ziehe ich denn da die Kupplung, ich Idiot? Jetzt fahren wir mal eine Rechtskurve ein bisschen ordentlich. Mit 100 in die Kurve? Schön aus der Mitte nach außen. So wie man so in der Fahrschule beigebracht kriegt. Oh, Menschenskinder! Oh, Menschenskinder! Nur ich finde immer, dass die Rechtskurven von der Mitte aus anfahren. Du hast halt als Motorradfahrer den Nachteil, viele Autofahrer schneiden ihre Linkskurven. Und die Autofahrer-Linkskurve ist deine Rechtskurve. Aus der Mitte halt raus. So, und da habe ich dann halt immer ein bisschen Bedenken, wenn dein Autofahrer schneidet und du fährst die Kurve aus der Mitte an. Ja, dann hast du halt verkackt. Obwohl Rechtskurven meine bessere Kurvenseite sind. Linkskurven kann ich nicht so gut. Vielleicht weil ich auch Rechtshänder bin, ich weiß es nicht. Das ist ja immer so. Du hast immer eine Seite, die besser geht als die andere. Genau wie beim Sport, im Gym, whatever. Mit dem einen Fuß bist du besser als mit dem anderen. Die Übung. So. Und Rakete, Junge! Hier bin ich früher mit der 125er den Berg noch immer verreckt. Ja, damals habe ich hier mit Glück 100 hochgeschafft. Mit Glück. Und jetzt easy. Das war schon immer witzig. Da bist du da so im 6. oder 5. Gang mit deiner 125er. Du fährst dann, keine Ahnung, im 3. gibst dann richtig Vollstoff. Schaltest hoch. Du hörst einfach nur, wie das Moped am Limit ist. Und denkst dir nur, bitte nicht. Bitte nicht, bitte überholt mich kein Autofahrer, das wäre so uncool. Das war schon immer ein Struggle damals, das war schon witzig. Und jetzt fährst du da den Berg hoch und denkst dir, was ist 100? Das ist schon gut, aber denkt immer dran, nicht der als schnellstes ins Ziel kommt ist der Coole, sondern der überhaupt ins Ziel kommt. Oder irgendwie so ging der Spruch, ich weiß es nicht. Oder es ging so, This is big brain time. Es geht darum, nicht als Erster am Ziel, nicht als Schnellster am Ziel zu sein, sondern überhaupt sein Ziel zu erreichen. So, ihr wisst schon, was ich meine. Auf jeden Fall, dass man immer safe ankommen sollte, das ist A und O. Auch wenn Schnellfahren Spaß macht, das gebe ich auch zu. Ich fahre auch gerne schnell, aber Grüße gehen raus an Tegge. Ich fahre gerne lieber korrekt, weil mein Leben ist mir wichtig. Deswegen denkt immer dran, dass ihr safe nach Hause kommt. Das ist das Wichtigste. Lieber dreimal nur ordentlich fahren und jedes Mal safe ankommen, anstatt einmal bescheuert fahren, kurz Spaß haben und dann war es das mit Motorradfahren. Das sage ich mir immer. Ist viel wichtiger, dass du oft fahren kannst, gesund fahren kannst. Und fahrt einfach entspannt, habt keinen Druck, keinen Zeitdruck. Genießt das Fahren jedes Mal, auch wenn das so mit 70, 75 rumtuckern nicht so Bock macht, wie, keine Ahnung, irgendwo zu ballern. Aber es ist auch nicht so gefährlich. Ich meine, Motorradfahren ist immer gefährlich. Da muss man sich nichts vormachen, aber es ist ungefährlicher, wenn du selber ordentlich fährst.